Liebe Islam Litanei, zu Ehren der Wunde der rechten Hand, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deines so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. Der Liebesflamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deines so sehr geliebten Braut. Komm, Heiliger Geist, komm durch die mächtige Fürsprache. der Liebesklamme des unbefleckten Herzens, Mariens, deiner so sehr geliebten Braut. Herr, erbarme dich uns. Christus, erbarme dich uns. Christus, höre uns. Christus, erhöre uns. Gott, Vater vom Himmel, erbarme dich uns. Gott, Sohn, erlöse der Welt. Erbarme dich uns. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich uns. Gott, Heiliger Geist, erbarme dich uns. Heiliger Dreifaltigkeit, ein einiger Gott. Erbarme dich uns. Gegrüßet seist du, Maria, in deren unbeflecktem Herzen die Gottesliebe und die Menschenliebe ohne Unterlass bünd. Dass die Liebesklamme deines unbefleckten Herzens unsere Seelen durchdringe, erklehe uns diese Gnade. Gott, Heiliger Geist, dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens uns zur vollkommnen Gottesliebe führen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme unsere Herzen zu wahren Menschenlieben zünden, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme, dass deine Liebesflamme, oh Mutter, die erwärmende Lichtquelle für die Familien sei, erflehe uns diese Gnade. Dass durch diese Lichtquelle die Familien geheiligt werden, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens auch die Seelen der Kinder durchdringe, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens uns den Weg weise, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens deines Mutterherzens uns den Weg weise, erflehe uns diese Gnade. Dass wir auf dem von deiner Liebesflamme erleuchteten Weg gehen können, erflehe uns diese Gnade. Dass wir durch deine Liebesflamme den Sinn des unseres Lebens erkennen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens auch die kleinste Schuld von unserer Seele tilgen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme dass deine Liebesflamme uns zum Guten anrege, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die Liebesflamme o himmlische Mutter an unsere Brüder und Schwestern weitergeben können, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme o himmlische Mutter die verfernerischen Seelen die verfinsterten Seelen erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme o himmlische Mutter die erkalteten Seelen erwärmen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass von deines Herzens Liebesflamme auch die verhärteten Herzen erweichen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme die Gleichgültigen aufrütteln möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme die Seelen zum apostolischen Eifre drängen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die aus deinem Mutterherzen ein strömende Liebesflamme jeden Menschen erreichen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die aus deinem Mutterherzen strömt Liebesflamme jeden Menschen erreichen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme o himmlische Mutter die Gottesliebe in unseren Seelen entzünden möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme o himmlische Mutter dass wir auf dem von deiner Liebesflamme erleuchteten Weg gehen können, erflehe uns diese Gnade. dass wir durch deine Liebesflamme den Sinn unseres Lebens erkennen, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme o himmlische Mutter die Gottesliebe in unseren Seelen entzünden möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme uns zum Guten anrege, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Herzens das Feuer des Hases auslöschen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die Liebesflamme o himmlische Mutter an unsere Brüder und Schwestern weitergeben können, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme o himmlische Mutter die Regierenden der Völker erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme o himmlische Mutter die verfinsterten Seelen erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die von deinem Mutterherzen geschenkte Liebesflamme bis zu unserem Lebensende bewahren mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme o himmlische Mutter die erkalteten Seelen erwärmen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass wir bei dem sanften Lichter deine Liebesflamme nach dem Himmel streben mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass von deines Herzens Liebesflamme auch die Verhärteten Herzen erweichen mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens unsere Sterbestunde erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme die Gleichgültigen aufrütteln möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die von dir ausströmende Liebesflamme in uns immerwährend brennen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deines Herzens Liebesflamme die Seelen zum apostolischen Eifer drängen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens die ganze Welt überstrahlen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die aus deinem Mutterherzen entströmende Liebesflamme jeden Menschen erreichen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme o himmlischer Mutter die Gottesliebe in unseren Seelen entzünden möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Herzens das Feuer des Hasses auslöschen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass deine Liebesflamme o himmlischer Mutter die Regierenden der Völker erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass wir die von deinem Mutterherzen geschenkte Liebesflamme bis zu unserem Lebensende bewahren mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass wir bei dem sanften Lichter deiner Liebesflamme nach dem Himmel streben mögen, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines Mutterherzens unsere Sterbestunde erleuchten möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die von dir ausströmende Liebesflamme in uns immerwährend brennen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die von dir ausströmende Liebesflamme in uns immerwährend brennen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens die ganze Welt überstrahlen möge, erflehe uns diese Gnade. Dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens die ganze Welt überstrahlen möge, erflehe uns diese Gnade. Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens die ganze Welt überstrahlen möge, erflehe uns diese Gnade. dass die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens die ganze Welt überstrahlen möge, erflehe uns diese Gnade. Heiliger Josef, du hast in Bethlehem für die Mutter Gottes eine Herberge gesucht. Hilf auch uns, eine Herberge für die Liebesflamme in den Herzen der Menschen für uns finden. Blam Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Verschone uns, oh Herr. Blam Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erhöre uns, oh Herr. Blam Gottes, du nimmst hinweg die Sünden der Welt. Erbarme dich, unser. Bitte für unsere heilige Gottesgebärerin. Ob das gebürtig werden der Verheißung in Christi. Lasset uns beten, gütiger Gott. Du hast alle Menschen Maria zur Mutter gegeben. Höre auf ihre Fürsprache. Nimm von uns die Traurigkeit dieser Zeit, derenst aber. Gib uns die ewige Freude durch Christus, unseren Herrn. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb. Und zu allen deinen Segen gib. Amen. Unsere Schritte mögen gemeinsam gehen. Unsere Herzen mögen gemeinsam schlagen. Unsere Hände mögen gemeinsam sammeln. Unser Innerstes empfinde gemeinsam. Gedanken unseres Geistes seien eins. Die Gedanken unseres Geistes seien eins. Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die stille hören. Unsere Ohren mögen gemeinsam auf die stille hören. Unsere Ohren mögen ineinander schauen und sich verschmelzen. Unsere Lippen mögen in den Anschauen. Unsere Lippen mögen gemeinsam zum ewigen Vater um Erbarmen flehen. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kindelieb. Uns allen deinen Segen gib. Amen. Amen. Alle Selektion, Frau Maria, meine himmlische Mutter, ich öffne dir mein Herz und bitte dich mit kindlicher Liebe und demütigem Glauben. Entzünde meinem Herzen die Liebesflamme deines unbefleckten Herzens. Gib mir, meinen Lieben, den Priestern und allen Gottgeweihten sowie allen Menschen, die für sie notwendigen Gnaden Hilf, dass wir dem guten und dem gottgefälligen tugendhaften Leben beharrlich bleiben. Amen. Wir bitten dich, komm und zu Hilfe und überflute die ganze Menschheit mit den Gnadenwirken deiner Liebesflamme jetzt und in der Stunde unseres Todes. Amen. Bitte um den Beistand des Heiligen Geistes. Komm, heiliger Geist, und erfülle meine Seele mit deinem Geist. Durchtrinke meine Seele mit deiner Gnade und Ehren sieben, Gaben. Mache meine Seele bereit, die Gnaden und die Liebesflamme, die liebenswürdigste Gabe der allerseligsten Jungfrau Maria zu empfangen. Hilf uns, damit sich die Sehnsucht unseres Herzens mit den Flammen der Liebe der Mutter Gottes vereine. Hilf uns, dass unser Herz mit jener Liebe erfüllt werde, die das unbefleckte Herz Mariens durchdrungen und erfüllt hat. Komm, heiliger Geist, erneuere und stärke die Liebe meines Herzens, damit die Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens darin lodere, jetzt und in Ewigkeit. Amen. Gelobt sei Jesus Christus, Gebet um das Ausströmen der Liebesflamme des unbefleckten Herzens Mariens. Allerseligste Jungfrau Maria, unsere liebe Mutter im Himmel, du liebtest Gott und deine Kinder so sehr, dass du deinen eingeborenen göttlichen Sohn Jesus Christus, Jesus Christus, Sohn Jesus Christus am Kreuze aufgeopfert hast, zur Versöhnung des himmlischen Vaters und für unsere Erlösung. Damit jeder, der an ihn glaubt, nicht verloren gehe, sondern das ewige Leben habe. Dich, unsere geliebte Mutter, bitten wir mit kindlichem Vertrauen, entfache unsere Schwärzen. Entfache unsere schwachen Herzen, wie der vom heiligen Geist geschürten Liebesklamme, deines unbefleckten Herzens, zur vollkommenen Gottes und Nächstenliebe, um so mit dir für ein Gott und unsere Mitmenschen zu lieben. Hilf unsere großmächtige Königin der Herzen, dass wir diese heilige Flamme allerdings allen Menschen guten Willens mitteilen können, um auf dem ganzen Erdkreis mit dem Feuer der Liebe, das Feuer des Hasses auszulöschen. So sei Jesus, der Fürst des Friedens, im Sakrament seiner Liebe, auf den Thronen der Altäre, der beseeligende König, um die Mitte aller Herzen. Amen. Amen. Im Primatur 10.7.84 Josef Bischof von Augsburg. Amen. Gelobt sei Jesus Christus. In Ewigkeit. Amen. Maria mit dem Kind lebt. Und zu allen deinen Segen gib Amen. Amen. Amen.